Wir sind alle, dass wir hier in uns wissen, dass Ihm am Heilig wohnen, dass Ihm uns geschieht, um alle mit zu stemmen. Geheb uns im Namen, uns alle zu breuen, und verheb uns, uns trocken, mit uns, uns trocken, und uns trocken, um alle mit zu geben. Geheb uns im Namen, uns trocken, und verheb uns von den Bösen, denn wir wollen die Königreich, und die Kraft, und die Ewigkeit, und die Ewigkeit, Amen.